drüber, als ob wir gerade EM oder WM hätten oder so. Das kommt drüber, als warst du derartiger Fußballfan, was halt absolut nicht der Fall ist, oder? Ja, na, ich hab gemeint, wir müssen einfach mal für die nötige Diversität innerhalb von unseren Nationen sorgen, weil wir haben hier Deutschlandflagge, da hinten ist seit dem letzten Part Österreich-Flagge. Mir is echt wurscht, Alter. Genau. Und ich brauch jetzt nur Japan-Flagge. Oh, stimmt. Das hast du nicht vergessen. Das is dann geil, dann tu ich die Tonspur mache, tu ich so eine Wellenformdarstellung mache und dann sieh ich einmal so und das is der Klatscher. Ja. Gefunden! Synchronisation. Oh, die Bloopers. Bloopers. Das erinnert mich an, oh Gott, Alter, der hat noch kleine Minimis. Oh my God, oh my God. Wenn das Untergewebe schwächer wird. Ich hab grad gar nicht mehr gewusst, dass du das kennst. Ja. Wenn das Untergewebe schwächer wird. Oh my God, oh my God. Sicher kenn ich das. Sollen wir einsammeln? Ja. Aber das hab ich dir gezeigt, oder? Ja. Ja. Hab ich die Arbeit grad allein gemacht? Vielleicht. Ja. Hätt ich das Item verdient? Durchaus. Also mit Item moin. Leute, wir haben noch keine einzige. Sicher, dass man nicht mal die Röhre hat? Ich hab alle Röhren abgesucht. Okay. Da war ich dann wohl gedanklich offline. Bro, Bro, Bro. Das Geile is, die kennen aa net hitten, wenn du die einfach am Boden hinstellst und die duckst. Ich kenn mich mit Bloopers nicht so aus. Da komm mer rein. Ich darf mich echt ärgern, wenn wir Unterwasserlevel a scheiß Sterne zu vergessen. Ja, ich mag die nicht. Ja, nicht da. Aber ich glaub, die mag auch irgendwie fast keiner, oder? Das ist genau wie Wasserrouten in Pokémon. Oh mein Gott, das ist das Paradies für mich. Es ist vor allen Dingen nützlich. Komm schon, den möchte ich noch haben, den möchte ich noch haben. Knappe Sache. Wir haben immer noch das scheiß Starcoin, das gibt's doch nicht da. Check mal unten die Ding. Ah, da komm mer rauf, lol. Ich bin halt von meiner Lehrerin heimgefahren worden. Von meiner Physiklehrerin. Warum? Weil ich noch was gut gehabt hab bei ihrer, weil wir haben sie mal mit heimgenommen, weil sie von irgendeiner Kollegin von ihrer versetzt worden ist. So. Und dann haben wir sie mitnehmen müssen, weil die nämlich im Kaff neben uns wohnt. Und da müssen wenige Leute hin. Oh, die erste! Hey, geil. Oh, Alter. Die schmeckt so gut wie Rigatoni al Forno. Wahnsinn, hey. Ich hab den direkten Vergleich, Leute. Es stimmt. Genau. Und dann hat sie mich heimgefahren und direkt. Nice story. Was? Nice story, sag ich. Okay. Ja, geht so. Und ich fand's halt lustig, weil direkt, wo sie bei der Hofeinfahrt kurz gestanden ist und mich halt rauslassen hat, war irgendwie im Wintergarten bei euch irgendjemand. Wo ich mir so denk, wenn du da jetzt bist, na, du warst nicht. Na, ich hab die Schule gehabt wahrscheinlich noch. Aber wenn du da jetzt gewesen warst, dann war's schon interessanter. Ah, Scheiße. Ich muss so. Ah! Ah, Scheiße. Digga! Was ist los mit dir? You had one job. Und zwar nicht die Starcoins zu holen. Digga, ist das dein Kackenernst? Ah. Wenigstens wissen wir jetzt, dass da die zweite ist. Das ist schon mal gut. An sich. Dafür gibt's jetzt kein Item. Wirklich nicht. Alter, wieso, seit wann werde ich hier erzogen eigentlich? Ja, das wärst schon lang, Mann. Nur merken tut's ja keiner, weil die springt so fix. Ja, das so ist halt. Genau so. Drum scheinen und geht's so wieder. Nämlich. Ja, da, kriegst du ihn. Pass auf. Danke. Halbe Stunde später. Ja, aber keine Ahnung, was der für ein Krampfanfall hat schon wieder. Was ist jetzt? Ey, hilf mir halt dann! Ja, aber ich kann ja nicht anstoßen, da kommt ja nichts raus. Sicherlich kommt was raus. Aber doch kein Stern. Doch, du hast doch auch einen. Ach ja, jetzt hab ich einen gehabt. Jetzt hast du eben keinen mehr gehabt, ey. Irgendwas verdurst du dir da. Ich find das toll. Das ist einfach so lame versteckt und ja, billig und dumm, dass wir es nochmal machen müssen. Digga. Wie du einfach so mega Brain AFK. Und dabei bin ich sogar ein bissel multitaskingfähig. Ah, das war doch kä Leben wert. Das war voll das Leben wert. Das war, ich hab nur von unten, hab ich nur die Kugel getoucht, auf jeden Fall. Net von oben, aber von unten. Ja. Bist du dra oder ich? Ich bin dra. Schon wieder im Geisterhaus. Wieso bin ich immer im Geisterhaus? Stimmt, das nervt mich eigentlich grad voll. Weil ich war gern im Geisterhaus. Weißt du, ja, genau deswegen nervt's mich halt. Ja, das is. Aber andererseits is es besser in einem Geisterhaus, wenn man da eher mal Brain das nochmal machen müssen. Wände abcheckt. Warum besser? Weil, nein, egal. Das war schon wieder Meisterleistung. Ja, das is jetzt selber fucking Zufall, du weißt es halt nie. Das is dein Scheiß Ernst! Hättst du den net genommen, wär ich schuld gewesen. Ja, trotzdem mal wieder drei Items. Ja, geht ja voll eigentlich. Natürlich, natürlich. Was fehlt denn uns am meisten für die? Ach, is doch scheißegal, Mann. Ja, benutzt es doch. Brauchen wir gar nicht drüber reden. So. Du bist dra. Ja? Na klar. Net vergessen. Du bist dra. Okay. Das geht ja schon wieder gut los. Okay. Okay. Oh nein, es is der Kack. Wo sich die Böden so lang bewegen, wenn man draufsteht. Lol, sogar die Items bewirken, dass es sich bewegt. Also wirklich jede physikalische Erschütterung. Irgendwo muss man runter, dann kommt da e Tür. Aber die is net. Das is so, ich hab gesagt, kä Tür. Es war kä Tür. Okay? Kennst du das von Daniela Ludwig, dieses „Okay“? Okay. Es is so, nein, nicht dieses „Okay“, sondern „Okay“. So richtig aggressiv is es von der Drogenbeauftragten. Mag ich net. Das is so überlustig. Weil sie so aggressiv, das is so lustig, Alter. Na, weil sie irgendwie gar keinen Bock mehr gehabt hat, dass sie die ganze Zeit gefragt wird, warum Cannabis und so nicht legalisiert wird. Wo sie halt die Beauftragte ist, ist dann so optimal. Aber da ist es. Ja. Gibt's da Secret Exit? Bestimmt. Gibt's doch in jedem, oder? Was hat sie denn gesagt? Nur weil Alkohol gefährlich ist, ist Sammel bitte die Blume, ey. Ist irgendwas Aqua-Brokkoli. Ich weiß nicht, was sie gesagt hat. Das war so legendär. Okay. Diese Kompetenz. Wie von der davor, dieses eine Zitat. Ich weiß auch nicht, wie die davor geheißen hat, die Drogenbeauftragte. Und die hat irgendwie gesagt, auf die Frage, warum Cannabis oder so verboten ist, hat sie gesagt, weil es eine illegale Droge ist. Ja, Alter, das kenn ich auch. Was is denn das schon wieder, Mann? Das ist also, ja, diese Begründungen. Wie haben's die mit diesen Kronleuchtern? Oder was immer das ist, oder einfach Säulen. Ist es im DS oder so, wo diese Blöcke das Fliegen anfangen? Weiß nicht. Oder ist es auch hier später? Ja, dann hab ich gespoilert. Ist schon zu lang her. Schau mal, was der Ding da macht, wenn ihr da so halber draufsteht. Okay, das ist Hobby, irgendwie kann man sagen. Uns fehlt eine. Ey, kannst du dich verpissen? Ah, ja. Gut, Alter. Nice. Ja, ich hab schon gemeint, aber stoppen das nicht. Wir haben ja gar keine, gell? Das Ding, wir sind jetzt, glaub ich, grad in Secret Exit eingegangen. Ja, ich war grad bei die Drogen. Deswegen haben wir halt ja die dritte wahrscheinlich und die andere ist beim zweiten, beim normalen Ausgang. Glaub ich jetzt einfach. Gut, wenn du das so möchtest. Wo ist er? Ich mag ja das Geräusch überhaupt nicht, wenn die auf uns zufliegen. Das ist ein bisschen beängstigend. Oder der ist auf die triggert, nicht auf mich. Der ist auf die triggert, nicht auf mich. Er ist auf mich! Cool. Ich schau ihn an, er fliegt mich an. So wie du grad verreckt bin, Mann. Als ob du mich gerade losgelassen hast. Ich hab grad e bissel Schiss, dass du noch verreckst. Okay. Sicher, dass wir hier im Secret Exit sind? Ja. Ich zeig das auch mit dem Secret Exit. Exist vor allem. Aber das stimmt ja eigentlich. Jetzt oder die getrackt? Track, track, track. Ja, das ist jetzt irgendwie. Ja, möchtest du vielleicht ins Ziel gehen, oder wie ist das? Ach so, ja. Schön, dass du das Trampolin. LOL! Damit hab ich nicht gerechnet. Aber damit hast du auch nicht gerechnet. Damit hat die Kamera nicht gerechnet. Oh, diese Düren hören sich schon so richtig oid o. Nicht wahr? Einfach nur. Hol mal schnell den Stern da ab. Einfach so. Damit's gemacht ist. Dann müssen wir da nochmal rein, dann schaffen wir das nächste Level und eventuell, wenn wir echt krass sind, dann schaffen wir sogar das Castle noch. Denkst du das? Ja. Hältst du so viel davon? Mhm. Eher weniger. Nein, aber schau mal, da ist der Noah-Level. Ja, sag ich doch. Schaffen wir das nächste Level und das Castle. Okay. 6 Minuten. Ab. Ich glaub, die 6 Minuten gingen schon für das Geisterhaus drauf. Fuck, da waren Items. Egal, komm. Mikrofon ist im Weg. Stark. Alter, das war das erste Mal, dass das Kack-Mikrofon im Weg ist. Krass. Schon wieder. Hä, wie krass. Okay, jetzt müssen wir den. Aber wir brauchen den so oder so. Piep bis Wietsche. Piep. Oh. Piep bis Wietsche. Aber schauen wir mal, was wir Windows finden. Ah, nichts, okay. Nix. Ja. Sapperloni, Alter. Dass wir das noch erleben dürfen. So, gehen wir. Okay. Gehen wir ein. Ich bin doch so weg davon. Aha. Interessant. Du bist einfach so Biskuitboden plötzlich. Digga. Du hast die scheiß Maus erschreckt. Ja. Lass das. Kennst du das nicht, dass sie dann wieder zu Ja, machst du die mal weg oder so? Was, die laufen dann Du hättest es schmeißen können, dann wären's alle weggehen. Hey. Ja, es ist so. Das kann ich ein bisschen. Ein bisschen kritisch hier. Schau mal, es werden immer mehr. Das ist so eine richtige Plage. Oh mein Gott, da muss echt mal wieder jemand putzen. Genau, wir putzen einfach die Ding weg. Die Ratzen. So, schau mal, da geht's auf. Okay, und da hinten. Hey, nice, du hast die zweite Sache. Warte mal. Geh mal rein. Was ist geworden, wir können in beide Türen gehen? War cool, Splitscreen. Oh. Okay, ja, gut. Aber es war hart unnötig. Hä? Ich hab's echt genommen, aber. Ja, ich eigentlich auch, hab ich gemeint. Dann denkt sich das Spiel so, ihr beide eben nicht. Ciao. Oh nee. Aber schau mal, wie süß er da in der Luft ging. Hauptsache nur Klo bohren. Nice. Das war nachhaltig gar nicht so gut. Okay, nice. Also das nächste Level ist auf jeden Fall drin. Ist halt nicht so. Sustainable. Aber dann wird der nächste Part der Special Part, weil nicht bloß das Castle dran kommt, sondern ja nochmal ein Level. Falls du dich noch erinnern kannst. Spoiler. Na, na. Scheiß Spoiler, das Spiel ist von 2009. Das kennt doch keiner. Nein. Das ist ja nicht bekannt oder so. Oh, der ist nett, der schmeißt Münzen. Oh mein Gott, komm, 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 komm. Knappe Sache. Was machst du? I bin's, der dran. Ist dran, weil ich immer im Geisterhaus rum bin. Lol, wie hab ich die grad erwischt? Ey, ich muss mich wieder aufhocken, weil das scheiß Mikrofon sonst die ganze Zeit im Weg ist. Okay, sorry. Aber andererseits, du hast es aufgestellt. Ja und? Ja, aber ich hocke normalerweise auch nicht da wie so ein Lurch. Schon. Ich schau richtig klar aus im Vergleich zu dir. Ja, und du bist wahrscheinlich auch ein bisschen leiser, tatsächlich, weil du weit weg bist. Okay. Kimi, ich schnabulier, ich schnabulier, aber du musst, du musst. Na ja, chill, Base, Alter. Nein. Kannst du Eisblumen holen? Okay, zuerst. Ja, what the fuck? Lol, du brauchst nicht mal en Lakitu. Nee. Yoshi langt. Echt? Ja, ich bin nur grad uffjeflattert. Oh, hab ich net so geschätzt. Ich hätt nur abspringe kennen, dann war ich noch weiter gekommen. Oh, rote war cool gewesen. Die sind doch eigentlich rosa. Besser wissen. Oder auch vergessen. Ich mach das schon. Alter, hast du den einfach kaputt geschossen. So ist es zumindest okay. Das war net so. Und da schon letzte Starcoin, Alter. What the fuck? Irgendwie? Warte mal. Und so verlassen wir diesen Bonus. Du kannst richtig fett Money absahnen. Und dann da halt, ja komm, scheiß drauf. Leben farmen. Ich brauch das, ich brauch das. Ich brauch das. Toad muss sein Miete zahlen. Als ob da jetzt noch rote Münzen kämen, wir sind eigentlich schon durch mit allem. So. Mit unserem Leben. Ja. Ich nemm das Item, keine Sorge. Hey, Yoshi, wir haben jetzt das durchgezogen, du bleibst jetzt da. Irgendwie haben die beide grad so Kündigung eingereicht, hab ich das Gefühl. Yoshi! Hallo. Kommst du? Kommst du klar, oder wie ist es? Irgendwie. Ich weiß auch nicht. Hauptsache, er spackt da ewig rum. Okay, dann chill doch einfach. Hä? Das Level war jetzt nicht wirklich krass speziell, spektakulär oder sowas, weil du hast halt einfach durchlaufen können, so ungefähr. Weil die Starcoins waren jetzt auch easy alle da. Alter, schau mal auf die Zeit. Punkt bei 20. Ja, es ist ein bisschen knapp jetzt, wenn man es zusammenschneidet, dann wären es ein bisschen vielleicht unter 20 Minuten. Diesmal, das erste Mal. Vielleicht. Ja, okay, dann geht's beim nächsten Mal weiter. Hilft nix. Ja, ich weiß nicht, du führst grad irgendwie einen Monolog, hab ich das Gefühl. Ja, aber du redest ja nicht mit mir. Ja, weil ich nicht weiß, wann ich grad was beitragen kann. Du weißt nicht, wann du einsteigen sollst. Ja. So, ja. Ich find, du kannst dich ganz gut mit dir selber unterhalten. Na, cool, okay. Okay. Ja. Machen wir das jetzt noch oder nicht? Ja. Ja, machen wir es noch. Ja. Und dann machen wir sowieso aufhören, weil es dann 9 wird. Also machen wir das noch im neunten Part, oder? Ja. Keine Ahnung. Rechnet's halt selber, ganz ehrlich. Es steht sowieso da, what the fuck? Ja, genau. Und zwar da oben. Eisblume. Nein! Habt ihr eine Eisblume? Nö. Aber es geht um Feuer. Wir haben uns grad beide einfach verloren. Ich mag das gern mit die Gitter. Echt? Ja. Okay. Ich liebe es. Ja, das ist ein bisschen übertrieben. Ja, doch, aber du bist dran. Ich bin dran. Ich bin vorn, oder? Ja. Stimmt, du musst hier dran. Genau, das ist auch, ja, geil eigentlich. Das hab ich alles nimmer so im Kopf. Kannst die, wie die Koopa, da einfach dran. Und dann kriegst du halt nimmer vorn, sondern hinten. Und in dem Fall musst du nach hinten. In diesem Fall. Doch in vielen anderen Fällen war es anders. Ach so, ja, das tut weh. Kommst du mal? Ja, klar. Du musst dich nicht ducken, du bist klar. Wirklich? Ja. Weil der Kopf schaut echt fett aus. Ja. Was? Ich glaub, das liegt an Toad. An Toad? An Toad, ja. Wir haben schon die ersten zwei. Nicht gewartet, glaub. Nein, ich hab geschaut, ob da irgendwo Blöcke sind. Versteckte Blöcke sind. Was ist mit dir los, Alter? Ich wollte dir grad sagen, dass man sich nicht ducken muss, aber deswegen hab ich mich jetzt klar gemacht. Bien sûr. Das war scheiße knapp bei dir grad. Wow. Ah, shit, sorry. Aber ich hab dann halt aa nimmer wirklich. Uiuiuiui. Knappe Sache, ich sag's da. Nee, nicht zu knapp. Oh, sorry. Was war das denn jetzt? Zur eigenen Sicherheit. Ich bewahre den Powerblock. Oh. Are you sure about that? Nein! Stell dir mal vor, du hättest mir jetzt in die Stacheln gekickt oder so. Basht. Ja. Wieso machen wir das überhaupt beides? Muss das nicht mal machen. Das war knapp. Holst du dir? Nein, natürlich nicht. War ja klar. Natürlich nicht. Bro. Oh shit, das war jetzt geil als Pinguin. Nein, das ist so Karma. Warum Karma? Ja, gutes Karma in dem Fall, dass sie das kriegt. Oder schlechtes halt, dass du's nicht kriegst. Was ist denn das für Kamera? Du siehst ja nicht mal, wo do die Teile herkommen. Und wann vor allem. Oani fehlt noch. Also, ich bin schwer enttäuscht, Nintendo. Das Nintendo World hat vielleicht schon offen in den USA. Ja, egal. Was für USA? Osaka ist gleich USA. Der hat einfach keinen Bock mehr gehabt. Hast du's gemerkt? Ich hab mich einfach nur geduckt. Ja. Wie geil. Ich glaub, man kann sich verstecken vor denen. Man kann irgendwo aufführen. Ich glaub zum Beispiel da. So, ja. Ja, die letzte fehlt halt immer noch. Dummes Snitch. Ja, auf jeden Fall wollt ich da mal ein Video anschauen, weil irgend so ein Typ hat schon eins hochgeladen. Ist mir vorgeschlagen worden. Wie der da durchläuft. Ist krass eigentlich, dass bei denen ja Freizeitpark offen haben kann. Und bei uns haben nicht mal Läden offen. Toad hat einen neuen Haarschnitt. Was ist denn los? Ah, das ist belastend. Das kann man ja noch holen. Ah ja, okay. Du musst da unten durch. Viel Spaß. Das kann ich schon, das kann ich schon, sowas bin ich gewohnt. Riechen. Man hat gehört, dass es auf jeden Fall besser ausgehen hätt können. Genau, so wie jetzt. Die sind auch nicht so helle irgendwie, oder? Verreck nur mal einmal an denen. Und du hast einfach völligen Bullshit gelabert. Oh, oh. Ja, nein, aber schau mal. Die sind ja nicht Die sind ja nicht so helle, oder? Du bist jetzt zweimal im gleichen Raum an denen verreckt. Ja, aber das lag ja an mir, nicht an denen. Ich wollt schon einmal sowas mal machen. Wow. Die sieht aber irgendwie actually cool aus, dass sie da hinten so ein Aquarium hat. Ach, das hinten ist ihr Aquarium. Oh, was ist denn das? Nee. Oh Mann. Du hast einfach gewusst, dass das passiert. Ja. Ja, ich nimmer. Ich weiß nicht, so eine Sachen hab ich einfach irgendwie noch im Kopf, warum auch immer. So ein paar so eine Sachen. Alter, die kann Ballett. Hast du's gesehen? Die springen in den Spagat. Damn, girl. Du verreckst. Ja, ich war grad so impressed von der, Alter. Ich bin richtig impressed. Das Wasser kommt wieder. Kakablub, blub. Okay, einer geht noch. Einer geht noch, einer geht noch frei. Ha! Ich hab ihn. Lass dir raten, du hast gar nicht versucht, ihn zu kriegen. It's actually right. Passiert. Ja, Alter. Ist doch ein bissel länger geworden jetzt. Fuck. Ah. Ja, okay, ein bissel was wird gecuttet und dann haben wir halt einen XXL-Part. Nein, XXL ist es noch nicht. XL. Na. Kleines XL? Large. Oh Gott. Okay, ein L-Part einfach, okay. Aber diesmal sin ma mit Welt 4 noch net fertig, obwohl ma das Castle schon abgeschlossen haben. Stimmt. Die Meldung is aa noch net. Die liegen nur mehr an. Weil se Bowser Junior vergessen haben. Voll Idiot. Der is also. Und dann Part 10 das nächste Mal, oder? Ja. Part 10, das sagt, nein, hör auf. Ihr habt den Part so angefangen, wir werden den Part also beenden. Verstanden? Servus!